Leer, so unfassbar leer, macht alles keine Freude mehr. Du fehlst mir so sehr, Maria. Dein fröhliches Lachen, dein Sein, habe ich es verloren. Wie war das? Was haben wir uns einst geschworen? In Gott wollen wir zusammen sein und unser Leben teilen? Ja, ich weiß, du hast gesagt, musst länger in Judäa weilen, aber jetzt drei Monate sind bereits vergangen. Ja, wie lang? Wie lange noch? Muss ich um deine Rückkehr bangen? Ich flehe zu dir, mein Herr und Gott. Bring sie zurück nach Haus. Hilfe doch du aus meiner Not. Ich halte es nicht mehr aus. Lass mich doch nicht so schrecklich leiden. Ich halte es nicht mehr aus. Ich halte es nicht mehr aus. Vielen Dank.